De Josef aber isch nebedre gsesse und het gewachet. Und in dieser Nacht ist das Jesuskind geboren worden. Es ist das schönste Kind gsi, wo es je gegeben hat. Mit Augen wie Sterne. Im gleichen Augenblick, wo der Jesus auf die Welt gekommen ist, ist auch am Himmel ein neuer Stern aufgegangen, grösser und schöner als alle anderen. Zu dieser Zeit haben auf einem grossen Feld vor Bethlehem ein paar Hirten die Schafe gehütet. Es war dunkel und ziemlich kalt. Die Hirten sind um ein kleines Feuerchen herumgesessen und haben sich die Hände gewärmt. Aber auf einmal ist es ganz hell geworden am Himmel. Es war wie eine Wetterleuchte, nur viel schöner. Und mitten aus dieser Helle raus ist eine wunderbare silberige Gestalt auf die Erde geschwebt und vor den Hirten gestanden. Die sind natürlich schülli verschrocken und alle auf die Knie gefallen. Der Engel aber hat zu ihnen gesagt: „Habt keine Angst. Ich habe für euch eine grosse Freude. Euch ist heute der Heiland geboren. Ihr findet ihn in Windeln gewickelt und in einem Krippli liegen.“ Und wo er das gesagt hat, sind Hunderte und Hunderte von Engeln vom Himmel geschwebt und haben angefangen zu singen.